Auf die Piste, fertig, los. Eine Mission Hitler. Von Leicester. Danke, Knot, für die Einladung. Danke fürs Vertrauen, Bitte, bitte. Dass wir da dürfen Grüezi mitmachen. Miteinander. Grüezi miteinander, ja genau. Servus. Freut mich, dass ihr auch dabei sind. Hello. Buongiorno. So, Tutti die Spruzzi. Buonasera. Was ist denn das für ein geiler Car? Das No. ist my Supercar. Oh, Ist das der? Shit, sind wir abgespannt? Nein. Ja. Kannst einfach runterspringen. Was ist Ja, jetzt? also probier das mal. Knot schaut zu, was ist schon passiert? Ja. Wo ist denn der Schuld jetzt? Also komm Aber schon. dir. Du Ja. versinkst im Boden. Ja, bei mir auch. Wow, Weißt du das? Was ist das Du gewesen? stehst im Boden drin. Wo stehst du im Boden? Wieso ist der Chris tot? Ja, du hast ein Dings gerührt, du Oh, jetzt fliegst nur im zuckt's Zeug verdammt. umeinander. Was ist denn jetzt? Muss ich es allein machen oder was? Ja. Was machst du eigentlich? Ja, was machen die? Spreng dich. Nein, bist du am bist Auto fahren? Ja? Aha. Bei mir bist Nur am du. Boden stehen. Zweiter Versuch. Yep. Jetzt sind wir aber schon viel näher. Los hä? geht's. Müssen wir sprengen das Flugzeug. Kein Problem. Stil. Ah, oh. Ich habe rechtzeitig gelesen. Das stirbt der nicht. Du ein Highlander. Ein Thailänder. Eine geile Der Fortsetzung. Der Thailänder. Thailänder Reloaded. Ah, you want my shine? No! Come here. Ah, make blowjob, very good. Only $10. Knill ist gestorben. Der Ja, no. stirbt wie nur Checken. etwas, du. Ja, der versinkt da im Sand. Oh, da hat sie noch Arschlöcher. Verdammt Ja, nochmal. eben. Scheiße, ich bin da völlig ohne Deckung. Garten eben. Und der läuft nicht immer schnell, der Trottel. Wieso ist der so langsam? Ich dreh durch, Mann, ich dreh durch. Aber der Knot. Ja, Kennst du ich die kümm, Mission ich kümm. Excuse? Ich kenn sie noch. Richi, zieh ihn rauf, Richi. Ah, Hat er gesagt, Ja. sollst du raufziehen, Richi? Was habe ich gesagt? Die sind hure Grennis. Musst schauen, das Mal mache ich es besser. Schon? Ja. Also bin ich gespannt. So. Oh, willst du fliegen? Ja, du, hä, was ist jetzt? Ja. Also komm, ich beweise es euch Wow. mal. Oh, Entschuldigung, was ist passiert? Bist du gestolpert? Die Tür ist zugegangen. Ah, So. Also, Los geht's. Auf geht's. Oh, ich sitze hinten, geil. Kann man da aus dem Fenster rausschiessen? Ich weiß nicht, ob das gut kommt. Oh, du. Das ist ganz gut gekommen. Das sieht aus wie der weiße Hai. Genial. Oh nein. Okay, ich fliege nicht mehr. Einfach denk daran, es ist kein Wasserflugzeug. Nein, ich fliege nicht mehr. Ich kann mir es nicht mehr leisten. Ja, ich probier's mal. Ich bin schon langsam auf dem Sand. Ich kann nicht mehr säckeln irgendwie. Quicksand. Nein, gell? Scheiße. Quicksand. Treibsand. Steig schon ein. Herr Herler. Er will nicht Hallo. Einsteigen. So, jetzt. Bist So, du drin? Ja. So, eine geile. Was ist jetzt First Person? Oh, geil. Kannst Schön drin. wie wenn du fliegen, hä? So schön. Das heisst ja wie? Ja, einfach, oder? Ich gebe mir da hure Mühe und du sagst wie. Ja, der denkt nicht Das gegen kleine den Wort. Pilot. Das ist mehr von der Sicht vom Die Betrachter her. Allgemeinheit. Ja. Ah. Aber ist das recht edles Flug, ja? So. Schön, wie die Sonne über den CEO-Style. Als ob wir zum WEF würden fliegen. Aha. Das Matterhorn. Das Matterhorn, ja, genau. Oh ja, genau. Kurfürsten. Ja. Ah, was wollen wir da überhaupt machen? Ah, schau, siehst du die Hochhäuser von da hinten? Hei, hei, hei. Super. Ich sehe nichts. Wo? Ah, mal. Das ist super. Also, ich lese mal vor, um was es Flughafen ist das? geht. Auf die Piste, Unbedingt. Fertig, los. Ein paar Geschäftsfreunde von mir haben ein kleines Marktsättigungsproblem. Du musst für mich ein Flugzeug mit Ware ihrer Konkurrenz beschaffen und zum Flughafen von Sandy Shores bringen. Da sind wir gerade. Nimm einen Scharfschützen mit. Haben wir auch? Wenn du mir beweist, dass du ein Profi bist, habe ich noch mehr Jobs für dich. Ach ja, und besorg dir ein Appartement. Eins mit viel Platz, wo man ordentlich was vorbereiten kann. Ich mag keine Fehler. Ah, dann können wir die Heists endlich vorbereiten. Ja, aber was soll das? Wollen wir jetzt ein Apartment besorgen? Nein. Und die Landung wird im First Person miterleben. Ja, mir ist jetzt schon schlecht. Also das ist Oh. richtig Landeschuld. No. Oh. No. Oh, durchgestartet. Ja, das- Ja. Ah, Kannst du Alles mal irgendwo... Kannst du irgendwo, wo wir uns können verschanzen? Ist ja grauenhaft. Ja, was für Ich springe jetzt mal raus. Ja, da hast du nicht gesehen, die bösen Es Leute hat am einer mit der Flughafen. Bazooka davor. Ja, da steht nur liefere das Flugzeug. Ja, schau mal da. Die vielen roten Punkte. Ja. Ich habe eh gerade ein bisschen Angst um mein Leben im Moment. Ich auch. Okay, ich glaube. Puh, wir sind wieder auf dem Nein, Boden. die Schuld ja gelandet. Applaus. Merci Ja. Schön gewesen. beaucoup. Bravo, Also, Scharfschützen. Captain Schulti. Ich sehe aber nichts von hier hinten. Ist ein bisschen ein Scheiß. Ich steige mal aus. Ah, ich komme auch. So, Oh. So. jetzt Oder gibt es wie weit ist Stegen Sniper? klemmt immer rein. jetzt gibt's ein riesiges Metzel. Oh, da kommt ein Fahrzeug. Jene Fahrzeug. Siehst du, Knut, hä? Das ist doch auch ein bisschen meditationsmäßig jetzt da. Hä? Oh. Ah, jetzt hast du gedacht, unser Flugzeug ist schon in die Luft geflogen. Ja, was? Meditation. Ja, nicht? Das ist so aggro. Nein, das ist Meditation. Ja. Schau mal, wie das aussieht. So geil. Fliegen ist Meditation, ja. Also, Scharfschützen. Ah, zum Glück Oh, ist wieder das Auto. eins noch ganz da. Da kann ich da. Oh, es kommt wieder einer. Also für mich hat das schon ein bisschen eine beruhigende Wirkung. Schon. Was ist denn? Prüfe ich niemand. Come on. Es hat immer noch verdammt viele Leute. Bei euch hinten ist noch einer, hä? Oh, ich habe Platte. Oh. Ah. Es hat verdammt viele dort. Wieso stellt das Flugzeug? Ich wollte auch mitkommen. Was stellt das Flugzeug? Haben wir doch schon. Wir Nochmal. sind ausgestiegen alle. Ja, wir sind noch nicht am richtigen Ort, ist halt. Ah, so. Soll ich das machen? Ich wollte nämlich mal das Cockpit anschauen. Scheiße, ich habe mir zusammen das Zeug nicht aufgeschrieben. Kack. Ich weiß nicht auswendig. Oh. Komm, ich tu jetzt das im First Person dort vorbringen. Und die sagen mir, ob ich es gut mache. Und jetzt ein Auto verrackt rum. Ist gut? Kann ich da mal ein bisschen aufräumen? Jetzt schnell da vorne die Autos. Kein Problem. Ein bisschen rechts halten. Gut. Super. Leckeres Teamwork, hä? Ja, davor ist Vorne das Auto. noch nicht ganz frei, aber fast. Oh. Nicht zu weit. So, das Flugzeug ist geliefert. Und jetzt müssen wir das Apartment besorgen, hä? Super. Was soll Sehr das mit gut. dem Apartment, hä? Ist überhaupt nichts. Ja, eben das ist. Da haben alle gedacht, jetzt kommen dann die Heists. Man muss ein grosses Apartment kaufen. Nein, Und alles Apartment gekauft und denkt, da kann man dann die Heists planen. Aber nein! Arschlöcher, nicht? Absolut. Ah, Gott, verdammt nochmal. Was ist denn? Ja, so wo. Erfolgreich. Ja, schiesst mich an, hure Beschisser. Beschisserei. Ja. Also. Hören wir. Ja. Ja. Also, ein schöner. Ja. Ciao. Ciao.